Ich gieße heute mal eine kleine Schale und habe den Rand mit so Glitzerflakes ausgelegt. Gebe ich mit dem Löffel ganz vorsichtig rein. Alles, was in der Mitte zu viel ist, nehme ich mit so einem Gewebeklebeband ab, damit das eine schöne Fläche in der Mitte ist. Ich habe mir Aquacast dafür angerührt und gebe das jetzt in diese Form. Ich klopfe den Rand noch aus, damit keine Bläschen drin sind. So, und jetzt geht es ans Entformen. Und wie ihr seht, gibt das einen super schön gebrochenen Rand mit diesen Glitzerflakes da dran. Ich finde es richtig toll. Und hier nochmal eine kleine Nachaufnahme. Ich glaube, dann kann man das ein bisschen besser sehen. Ja, und diese Schale kann man schön als Schmuckschale zum Beispiel